jetzt schon stolz, dass ich bis hierhin gekommen bin. Und zum anderen ist es halt echt einschüchternd. Also es sind ganz, ganz tolle Stimmen dabei, die wahnsinnig viel können. Und echt alles aus sich rausholen, was man hat, ja. Schon wieder einer abgestaubt. Ist ja schon wieder eine Frau. Eine Frauenhaus. Meinst Stutenstein? Das ist Ninas Team Wissen.